Was können sie machen, dass sie nichts verpassen in ihrem Leben? Haben sie wirklich das Gefühl, das sei möglich? Es gibt anfangs so viel zu verpassen. Wenn sie sich fragen, ob es nicht noch etwas Besseres gibt, was sie könnten machen, und wenn sie es vielleicht dann bereuen, dass sie dort und dort schon zugesagt haben vor 2 Wochen, obwohl es jetzt dort und dort noch etwas Lässigeres gibt, dann machen sie sich ihr Leben ein bisschen stressig. Heutzutage haben wir so viele Möglichkeiten. Man könnte gar nicht die beste, die tollste, die erlebnisreichste Variante aussuchen. Das ist unmöglich. Damit sie aber ein bisschen das Gefühl haben, dass sie die beste Wahl getroffen haben, können sie Folgendes machen. Sie können die Auswahl an Möglichkeiten eingrenzen. Sie haben irgendein bestimmtes Thema, das ihnen gefällt, schauen sie die Events an. Sie haben einen bestimmten Schlag Menschen, der ihnen gefällt, dann schauen sie, dass sie mit denen ein bisschen mehr Zeit verbringen. Sie müssen nicht auf jeder Hochzeit tanzen. Es geht gar nicht. Umgeben Sie sich mit den Themen, die Ihnen am nächsten sind. Bleiben Sie auch offen für Sachen, die Sie noch nicht kennen, logischerweise. Aber dann haben Sie auch viel weniger so ein die Gewissensbiss, oh, hätte ich dort sollen oder wäre das nicht besser gewesen, hätte ich dort nicht noch etwas sollen. Weil dann wissen Sie, ja, gut, das, was ich jetzt mache, das ist genug gut. Und noch einfacher ist es, wenn Sie einfach sagen, gut, das, was ich zuerst zugesagt habe, das gilt. Muss ich gar nicht mehr weiter überlegen. Ich habe zugesagt, wenn noch irgendetwas anderes ist, ach, habe ich schon etwas los. Gönnen Sie sich ein entspanntes Leben und geniessen Sie das, was Sie machen.